Herzlich willkommen bei der Rebellöser von mir, für euch, meine Damen und Herren. Heute, beziehungsweise jetzt, schauen wir uns das Musikwerk von Luciano, Geh meinen Weg an. Wir haben ja vorher schon über die anderen zwei quasi reacted. Vorankommen und Berlin Favela. Favela, ich hoffe, ich habe es ausgesprochen. Das Album steht in den Startlöchern quasi. Ist ein eiskalt Album. Und ich bin mal gespannt. Vorankommen fand ich besser als dieses Berlin Favela. Ich bin mal gespannt, was mich erwartet. Ich habe unten in den Kommentaren schon gelesen, das soll gut sein. Ein Brett. Etc. etc. Ich bin mal gespannt, was mich erwartet. Lassen wir mal loslegen. 1,5 Millionen Klicks. Amtlich. Ich verstehe dich einfach nicht. Wohin soll das gehen? Wohin soll das führen? Und wenn du mich noch einmal anfängst, ein einziges Mal bin ich mit deiner Tochter. Okay. Ich bin mal gespannt. Ich gehe meinen Weg. Ja, Nero. Ja. Ich gehe meinen Weg. Ja. Ich gehe meinen Weg. Ja. Ich gehe meinen Weg. Nero. Ja, Nero. Ich gehe meinen Weg. Ja. Ich gehe meinen Weg. Nero. Ja. Guck, ich gehe meinen Weg. Schon seit Tag 1. War das schon die Hook? Okay, ich bin mal gespannt. Schon seit Tag 1 geh ich mein Weg, Negro. Weste befleckt, doch es geht, Negro. Guck, niemand versteht, doch es geht, Negro. Bleib kalt, zeig niemals Liebe und es geht, Negro. Für eine kurze Zeit. Sorgenfrei, doch bleibt dein Herz kalt, ist es schnell vorbei. Ich war schon immer anders, Einzelgänger-Style. Ich hatte nie was, doch bald ist auch Gold dabei. Mama. Ah, alles klar, Digga. Also eher mal so ein deeper Song, so quasi reflektieren, von damals bis heute. Er trennte sich, als ich 12 war. Ich war gebrochen, doch draußen war ich öfter. Voll mit Hass, guck, vermisste meine Schwester. Verdrängte Probleme und weint hatte ich gestern. Wurde materieller, ich wurde kälter. Ich wollte auch mal die Air Max haben schneller. Schon im Innenhof falsche Gesichter. Als ich mich wegdrehte, war ich für sie nichts lang. Ich war ein Kind, Mann. Ich wollte nicht begreifen. Ich wollte auch so sein, obwohl sie auf mich scheißen. Ich war. Alles klar. Ist echt so ein deeper Track. Am Beten, kniete vor der Fensterbank. Wollte Gott fragen, was mach ich falsch, verdammt. Die Welt ist kalt und zerfetzt dich, wenn du ehrlich bist. Halt dich fest an deinem Traum, weil es mehr nicht gibt. Papa weinte oft, er hatte viel im Kopf. War frustriert, bis er Fäuste an die Wände boxt. Guck, ich check es doch, ich bin anders, Bruder. Schon seit Tag 1 gesagt bekomme, ich leide drunter. Doch die Geschichte macht mich zu dem, was ich bin. Es war zwar gestern, doch innerlich immer Kind. Jeder hat sein Struggle, jeder hat sein. Ich bin überrascht. Ich bin echt überrascht. Kampf, hol dir dein Batz, erst dann wird es anerkannt. Doch verlier den Glauben nie, auch wenn der Hass überwiegt. Ich kämpf, ich geh meinen Weg. Ich geh meinen Weg. Ja, Nero. Ja. Ich geh meinen Weg. Ja. Ich geh meinen Weg. Ja. Ich geh meinen Weg. Nero. Ja. Nero. Ich geh meinen Weg. Ich stelle jetzt halt die Frage, die Hook. Ich gehe meinen Weg. Sagt er eine Dauerschleife. Ist halt jetzt die Frage, was wäre besser gewesen? Setzt er jetzt nochmal so einen Stempel auf den Track? In der Hook? Oder ist das so besser, wo der jetzt einfach nur sagt, ich gehe meinen Weg? Ohne irgendwas anderes.
ist natürlich dann im Endeffekt Geschmackssache. Aber mir hätte... Die Story und der ganze Drumherum ist geil, ist nice, aber der Stempel, so das Statement, so. Was dann quasi in den Kopf der Menschen, die das anhören, quasi reingebrannt wird, reingehämmert wird. Hätte man so einen Hook, so ein Zitat oder irgendwas, so einfach mal so ein Statement. Das ist jetzt so. Ist schon ein bisschen. Ich geh meinen Weg, nur. Guck, ich geh meinen Papa Weg. Papa hatte es satt. Ich war am Boden, alles fuckte mich ab. Voll bekifft durch die Stadt. Guck, der Druck macht dich platt. Tagelang einsam, zu viel vom Puff und der Hunger hält dich wach. Und es droht dir der Knast. Du musst gucken, was du hast. Und dein Kopf geht kaputt. Du musst gucken, dass du schaffst. Guck, mein Herz war voll Hass. Im Gesicht war ich blass, war bitte. Woher? Ich kann mir kaum vorstellen, dass da so viel Fußleute sind. Also Menschen, die halt da den Weg gehen. Beziehungsweise überhaupt da lang gehen. Kraft und die Hoffnung wohnt knapp, Nero. Doch ich gab niemals auf, Nero. Wunder dir das Sattler im Haus, Nero. Wusste schon damals, ich will raus, Nero. Doch war beklemmt, meine Seele war zu taub, Nero. Verlor den Glauben, nee. Auch wenn der Hass überwiegt. Ich kämpf, ich geh meinen Weg, Nero. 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 Ja, gut. Ich bin mal gespannt, ob dann noch was folgt oder kommt. Ich geh meinen Weg. Ich geh meinen Weg, yeah. Ich geh meinen Weg, Nero, yeah, Nero. Ich geh meinen Weg, yeah. Ich geh meinen Weg, Nero, yeah. Guck, ich geh meinen Weg. Bin verwirrt, hoff ich finde meine Linie. Ging nur halbe Wege, rechte nie die Ziele. Ich muss gerade über die Line nachdenken. Ich ging nur den halben Weg und erreichte keine Ziele. Hat schon was. Ich betrug, raubte und dealte. Ich paffte zu viel, es war egal, guck, ich fliege. Ich kannte keine Liebe, fühlte innerliche Kriege. Ich wusste nie, was ich fühlte, nie, was ich wollte. Mein Kopf brachte mich runter, meine Psyche ging Schrott. Jetzt will ich raus aus der Tiefe. Papa, ich weiß es doch, du wolltest stolz sein. Ich brauchte länger, doch heute bring ich dir dein Gold rein. Mama, ich... Ja, kann man so stehen lassen. Ich weiß, mir fehlt der Bezug zu dir. Doch ich schwör's dir bei Gott, ich bleib gut zu dir. Doch mein Herz ist jetzt kalt, meine Seele eiskalt. Guck, mir fehlt jetzt der Halt. Doch verlier den Glauben nie, auch wenn der Hass überwiegt. Ich kämpf, ich geh meinen Weg, Nero. Mein Weg, Nero. Ich finde sogar den Track für den ganzen gesamten Netz sogar besser als voran. Also der voran und dann kommt dieses Berlin Favela, glaube ich. Wird's richtig? Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Der Rückblick, wie alle von der Kindheit, schlechte Erfahrungen etc. gibt auch automatisch den Leuten, die vielleicht in der ähnlichen Situation sind, Kraft und Halt, das alles so gut zu bewältigen. Deswegen sind solche Tracks, wenn die gut gemacht sind, etc., kann man, ist einfach so, sind die halt höher gestellt als andere. Ich geh meinen Weg, ich geh meinen Weg, ich geh meinen Weg, Nero, Nero. Ich geh meinen Weg, ich geh meinen Weg, Nero. Guck, ich geh meinen Weg. Guck doch nicht so böse. Guck doch nicht so böse.
Okay, das war Luciano mit Geh mein Weg. Richtig schöner, deeper Track mit Reflexion von der Kindheit, was alles erlebt wurde. Also was er erlebt hat, ist schon etwas. Wie gesagt, ich weiß nicht, ob jetzt besser wäre, so ein Stempel, so ein Statement in der Hook. So eine richtig schnulzigen, diepe Lines. So zitatmäßig, dass sich die Leute, die das anhören, vielleicht in so einer ähnlichen Situation sind, sich das zu Herzen nehmen können, sich quasi sowas, wie soll ich das ausdrücken, sich als Vorbild nehmen, und sie quasi so eine Line ist, die man sich tief in sein Gedächtnis reinbrennt. Oder halt jetzt die jetzige Hook mit Ich gehe meinen Weg. Nero. Ich gehe meinen Weg. Etc. etc. Ihr wisst ja, wie die Hook geht. Ihr wisst ja, wie die Hook geht. Das ist dann halt so eine Frage, ne? Was wäre besser gewesen? Aber, das könnt ihr entscheiden. Wie gesagt, Meinung, Kritik, Vorschläge unten in die Kommentare. Link zu dem Musikstück, Werk, Kanal unten in der Infobox, Social Media Plattform von mir unten in der Infobox. In dem Sinne wünsche ich noch einen schönen Tag, haut rein und macht irgendwas Sinnvolles.